Das war nicht meine Frau, das war eine Schauspielerin Das war eine Schauspielerin, die noch im Auto gesessen war Die ich einfach mal in den Schleudersitz rausgeschossen habe Alter, ist das geil Das ist doch eine Panzerkarte, kriegt ja nicht mal einen Kratzer ab hier Doch, scheinbar wird es kaputt Arme Surans Frau, Freundin Das erste, was ich gemacht habe, wo ich mich geheiratet habe, ist den Schleudersitz rausbauen lassen Also, ich habe das ja schon mal gespielt, die Mission, die hier auf dem anderen Speicher Auf dem anderen Speicher stand Und da habe ich die ja nicht rausschießen können Wie gesagt, die ist einfach rausgestiegen Deswegen bin ich gerade so verblüfft, dass das jetzt hier passiert ist Einfach die alte mit dem Schleudersitz rausgekickt, echt So, komm Moin, Moin So, da muss ich rein Ah, geil, das habe ich auch gerade gemacht Einfach mal diese Dinger Also, das Auto ist ja echt cool Muss echt mal schauen, ob das Auto auch funktioniert Ob das auch alles funktioniert, wenn man Steig wieder ins Auto, was? So, jetzt noch einen halben Zentimeter vorfahren Pass auf Ja, halben Zentimeter vorfahren So, da haben wir alle ziemlich die Reppe da, Slick Insurance companies hate diese kind of claims They don't like cats with the inside edge Shorten them, either So, how'd it go? Smooth enough, you know Movie people You know what the irony is? I'm a major shareholder in that same studio So, what we just did is practically legal Ha! Practically Oh, shit! Look at this motherfucker You doing it big, my nigga On the set Lamar, what the fuck are you doing here? Oh, chirped your boy Trevor It's fucked up when you gotta get your GPS location on your homeboys through a motherfucking speed freak True dat? Devon Weston, master of the two-hour female orgasm What it is, girl? Showtimex Lamar Davies He was just leaving Hey, not on my account You looking for gainful employment, homie? Hell yeah, I'm always trying to get some motherfucking paper Just the type of guy I like to work with Predictable Hey, we could bring your boy here in on the last part of the shipment Oh, yeah, nigga, that's exactly what you could do That's exactly what you could do Hell yeah Man, look, look, exactly If you want him in, then you get him to boost the rest of the shit you got Oh Give me my money and I can go on with my motherfucking life Oh, no, am I sensing tension here, Slick? He's the spirit But you're the brains, am I wrong? I can see it Look, I need you on point when we move this stuff out of town Yeah, whatever, man Call me when it's done And after this, make sure we got our motherfucking check, alright? Ciao, baby This is what it is Yeah, whatever Anyway, come here I'm gonna put you in touch with my legal counsel Hey, don't touch me, homie I'm gonna get down like that Yeah, let me tell you how the world works, Slim I'm gonna get down like that But hauptsache richtig schöne Flames, Blutflames an der Seite So, Twitch lag mal wieder, aber übelst, äh, Climax Und deswegen geht er wieder Aber er hat ja, wie gesagt, letztes Mal eh geschrieben, dass er Probleme mit seinem E-Net hat Und jetzt, was soll man machen? Äh, bestätigen So, und jetzt Bin ich jetzt im schicken, schnicken Anzug da hier Und muss wohin? Ich könnte eigentlich, das ist, ich könnte da hochlaufen Ist mein Auto... Ist nicht Beim Filmstudio Aber ich kann da hinlaufen, mein anderes Auto holen Oder es wurde Oder es wurde sowieso das andere Auto hier, ähm, abgeschleppt So Also ich laufe jetzt einfach, ich laufe jetzt mal hin, ja Joggen, mach das, wann das Lust? So Hi Schnecke Na Viel Stoff hat, hat alles Geld nicht mehr gereicht, hä? Tja, ich, ich Mit dem Auto, wenn ich mich hinstelle und zeige, dass ich Kohle habe, dann steigst du ein Wenn ich mich ohne Auto hinstelle, hä hä, verschwind, du hast kein Auto, du hast kein Geld, alter Witz So, also ich bin gleich da Ich klau mir jetzt nicht extra ein Auto Wenn wir jetzt eh gleich da sind, wo mein Auto steht Ja, schön über die Motorhaube gerutscht Ah, das war doch hier, stylisch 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 Rennt der der Oberkörper frei? Der ist doch voll auf Drogen, oder? Der kann doch nicht mehr stehen Jetzt rennt er weg Ich wollte eigentlich umrennen Aber rennen kann er, erst kann er nicht laufen Schwengselt voll hin und her Und dann, wenn es ums Rennen geht, dann hat er eine gerade Linie drauf So, ist ja wieder mal klar, ne? So, ich werde mit dir genau dann, wenn ich hier bin, fährt er los Ne, aber Hupen tut er Erhupen tut er Erhupen, hupen So, Fahrzeug abholen, Infernus Äh, nehmen wir mal den Das hier ist mein Lamborghini-Verschnitt Ich will aber ganz gerne wieder den grünen haben Ups So muss das sein Erst rausfahren und gleich voll auf die Mütze Ähm Komm, fahr mal zum Michael Fahr mal zum Michael Wir haben doch hier, ne? Die Karre frisst genauso viel Sprit wie die andere Also ist doch egal Man, dass die immer in mir reinfahren Das ist schrecklich Wenn grün ist, heißt stehen bleiben Wenn rot ist, heißt stehen bleiben Wenn gelb ist, heißt stehen bleiben Vor allem, wenn ich komme Für mich ist es genau umgedreht Ich bin der einzige, für den das genau umgedreht zählt Ich darf immer fahren Ich muss da rein Ich muss da rein Sooo So So Mein Auto Ich habe heute übrigens hier das nächste Vlog, das nächste Triple Tour Talk fertig gemacht Das werde ich dann später rendern Und ähm Die Aufnahmen für den Triple Transform habe ich auch fertig gemacht Muss ich nur noch alles ein bisschen zusammenschnippeln und die Grafik noch fertig machen Und das werde ich dann auch über Nacht rendern Dann wird die Ursache morgen wieder ein paar Videos online kommen Abgesehen vom Let's Play wieder die anderen Geschichten wieder mal online gehen So Esram, Heidi, Triple So, ich bringe meine Tochter jetzt zu meiner Freundin Hoff du bist danach noch am Streamen Also ich denke mal in zwei Minuten bin ich weg Also ich denke mal schon, dass ich noch eine Weile da sein werde So Wo bist du, Mann? Wo bist du, Mann? Dein Haus ist im Oh, hey Ich hatte, uh, kind of lay low for a while Ja, der nice Mexikan we met Me und Tee did that job for him Und wir fiel aus You gotta be jokin' Ich wünsche, dass ich das So, wo bist du jetzt? Desert Out by Alamo Sea All right, well Ich werde dich wenn ich etwas find Absolut, ah Oh, hey Trevor's got his wife Trevor's got a wife? No, no, der Mexikan's wife What? Shit, ich weiß nicht was zu sagen über das Nothing Nothing zu sagen über das Run Run Ich bin zurück Coming, Trevor Bring mir mein Koffer Ich werde deinen Arm aus Absolut Who the hell ist das? Du bist du? Business partner Good guy Very loyal Ron Ron That is Michael And this Is Patricia Listen Beautiful You know I'm sorry about everything that's happened And that, you know I can't guarantee no harm's gonna come to you Might have to chop you up into little pieces Before spraying your pulp mess down the drain But I really hope it doesn't come to that I appreciate your honesty You are a good man I can see that You need your eyes examined then Ron You miss me? Yeah, Trevor A bit I mean How's the fucking business? I tried If you're gonna give me a sob story I'm gonna rip your fucking throat out And shove a turd down the hole It's not a sob story It's just not quite come good yet But I heard about something To do with Meriwether Those asshole Big cash of weapons they got coming in So I thought you might want to, uh Requisition it Fantastic Let's go Oh, man Whoa, no, no, no Not you Sit down You're a wanted man Stay low Now watch her, okay? She's a good lady Let's go, Ron Good to meet you, Michael Fucking come on Let's go So Ähm Mit ein paar großen Geräte Weil ich jetzt die Katze Die ich hier reinquasseln wollte Und auf jeden Fall Äh, Bizarre, ja Du holst, bringst das Deine Tochter weg Und ich weiss nicht Ob ich bis zum 8 Uhr noch da sein werde Ich weiss noch gar nicht Wie lange ich dort streamen werde Und bis nachher, stimmt So, jetzt müssen wir ins Flugzeug steigen Und ich wundere, dass ich ab und zu mal ein bisschen Gene hier im Stream Ich bin, äh Irgendwie ein bisschen müde, obwohl ich gar nicht müde bin Das war Bullshit Right Right So I've been monitoring Chatter Tapping into Meriweather Networks Ich gucke mir auch gleich mal was dann wach werden Oh, das Flugzeug ist natürlich genau am anderen Ende Nicht so late Und nicht so Not so great, right? Und nicht mehr called Townley The years have not been terribly kind What's the endgame, man? We had a good thing going without him If it's such a good thing Where's my money, huh? Where's my consul- I want to make gun violence and drug dependency accessible to every man and beast So, steig ins Flugzeug Was haben wir denn da für einen Flieger drinstehen? Oh, ein Doppeldecker Ein Doppeldecker Ein Agrarfenzeug So, dann werden wir mal starten So, und ab die Post Auch ganz schön Anlaufstrecke das Ding Alter Schwede So, wo muss ich jetzt eigentlich hin? Ich muss Also, du gehst ganz schön runter, wenn ich So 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 So, darüber müssen wir in die Richtung Aber ich glaube, ich muss das Flugzeug Weiter runter Alter, der muss eigentlich ganz schön runter Wahnsinn Das nicht gerade mit einem nicht gerade sehr wendigen Flugzeug hier Sie haben Waffen an Borden Folge dem Fachflugzeug, aber bleib dabei dicht am Boden Ich bin mal gespannt Ich weiß, es ist nicht mein Platz, zu fragen Aber wie genau planen Sie sich das Werkzeug anbieten, und Sie haben es geklappt Wohoo Ein Schritt an der Zeit, Ronald Let's just get there first You gotta drop, man They're on their screens So, ich muss weiter am Boden bleiben Darstand bis zu dem Radarbereich ist nicht gerade groß Komm, bleib unten Bleib unten Ich möchte mal versuchen, hier unter der Brücke durchzufliegen Es gibt hier Akkulate dafür Oh, ich habe es geschafft So, ich muss auf jeden Fall hier südlich von dem Militärstützpunkt rüberfliegen Denn wenn ich direkt rüberfliege, geht eh der Alarm los Ich kann ja mal so fliegen So, und wieder unter die Brücke So, fliegen habe ich jetzt Zusatz, äh, ah, Skills bekommen Habe ich jetzt voll ausgebaut, mit dem hier So, da hinten ist der Cargo, Cargo-Flieger da hinten Ist ein bisschen größer als ein Cargo-Bob Oder, äh, Cargo-Bob sag ich schon Als ein Titan Also, ich muss es nur mal kurz erklären Ich versuche jetzt Mit diesem Flugzeug In diesen Transportflugzeug reinzukommen Nur mal so, äh, so nebenbei Und das Ganze muss ich erst mal schön So, ich muss weiter am Wasser entlang fliegen Okay